Hey Leute und willkommen zurück zu einem neuen Video von Eurums11. In dem heutigen Review stelle ich euch die mechanische Titanwolf Imperial Gaming Tastatur vor. Danke an meinen Partner Titanwolf, dass sie mir dieses Produkt haben zukommen lassen und viel Spaß beim Anschauen. Mechanische Tastaturen sind sehr beliebt bei Gamern, vor allem auch deswegen, weil sich der durchaus sehr angenehme Anschlag auch nach langer Nutzung nicht oder nur geringfügig ändert. Neben Marken, die den Markt dominieren, gibt es auch immer wieder kleinere Firmen, die sich in der Szene etablieren wollen oder diesen sehr schwierigen Schritt bereits zum Teil umgesetzt bekommen haben. Heute stelle ich euch eine Tastatur aus dem Hause Titanwolf Gaming, also meinem Partner, vor, einer Marke, die für hochwertige Verarbeitung bei realitätsnaher Entwicklung steht und es sich zum Ziel gesetzt hat, jeden Gamer und Käufer der Produkte langfristig zufriedenzustellen. Ihr Motto: echte Qualität für echte Gamer. Die mechanische Tastatur Imperial verfügt über RGB Chroma LED Backlight und erstrahlt damit je nach ausgewählter Beleuchtung in einer der 8 Farben bei diversen Varianten der Beleuchtung. Jene können über die FN-Taste in Kombination mit der Einfügen, Position 1, Bild Up, Entfernen, Ende und Bild Down-Taste ausgewählt werden. Mit den Pfeiltasten kann man bei den ausgewählten Beleuchtungsmustern die Farbe, die Richtung oder auch die Helligkeit ändern. Optisch lässt sich objektiv sagen, dass sie weitestgehend schlicht gehalten ist und sich auf die wesentlichen Tasten konzentriert. Bedeutet, sie verzichtet auf G, also Extratasten und Makros. Dennoch fehlt es ihr nicht an Möglichkeiten wie das Anhalten oder Abspielen der Musik durch das Drücken der FN-Taste in Kombination mit der Taste, die die entsprechende Aktion ausführt. Grundlegende Ausstattung wie eine Anti-Ghosting-Funktion bietet die Tastatur natürlich auch. Bei dem verwendeten Material handelt es sich um Kunststoff mit einer angerauten, grippigen Oberfläche auf der Benutzerseite. Die Tastatur verfügt über eine spritzwassergeschützte Oberfläche und wiegt insgesamt 1,6 Kilogramm. Das ummantelte Kabel ist hierbei 1,75 Meter lang. Meine Meinung: Die Tastatur ist durchweg solide und meinem Empfinden nach einfach unschlagbar. Die Verarbeitung ist spitze, der Tastendruck sehr angenehm. Sie ist optisch schlicht gehalten und bietet trotzdem alles, was benötigt wird. Die RGB-Funktion ist neben dem hübschen optischen Gimmick auch von der Helligkeit kräftig und lässt die 8 Farben somit in voller Pracht erstrahlen. Hinsichtlich des Preis-Leistungs-Verhältnisses und einer Kaufempfehlung kriegt diese Tastatur ein großes Lob und eine eindeutige Kaufempfehlung. Wer von euch also auf der Suche nach einer neuen Tastatur ist, am liebsten eine mechanische Tastatur hätte, eine RGB-Funktion des Weiteren auch schätzen würde und keinen überteuerten Betrag bezahlen möchte, sollte sich dieses Prachtstück einmal genauer anschauen. Das soll es dann mit diesem Review gewesen sein. Ich hoffe natürlich, dass ich manch einem da draußen helfen konnte, vor allem auch was die Kaufentscheidung und vielleicht auch die Produktauswahl betrifft. Dann sehen wir uns in einem meiner nächsten Videos wieder. Bis dann, Leute, haut rein und ciao.